erst das funkeln des bodenbelags in der passagierbrücke ist es dass mich wieder ganz zu mir kommen lässt und zum ersten mal seit ich im flugzeug aufgewacht bin fühle ich mich gewissermaßen komplett war ich doch den vorhergegangenen flug über mehr wie eine hülle ohne inhalt gewesen habe gleichgültig das bordmenü zu mir genommen nur meinen magen mit treibstoff befüllt zu wissen selbst die turbulenzen habe ich in vollkommener gefühllosigkeit über mich ergehen lassen die landung habe ich verschlafen und erst als mich eine der stewardessen an der schulter berührte habe ich die augen aufgeschlagen nahezu alle anderen fluggäste waren schon ausgestiegen und ich noch traumtrunken stand nun endlich auch auf und während ich mich durch das leere flugzeug richtung ausgang bewegte durchzuckte mich für einen augenblick wieder das gefühl dass ich vor einigen stunden beim betreten der maschinen hatte eine momentaufnahme die aber so intensiv war dass sie mir wie ein tafelbild vorkam das halbvolle flugzeug die fahlblaue beleuchtung im mittelgang die flugbegleiter mit verschränkten händen auf die passagiere der vorderen sitzreihen wartend und so meine erste assoziation andächtig wie in der kirche und alles war wie mit über das eigentliche hinausreichen der bedeutung aufgeladen da saß schon ein junge mit einem stofftier das man dann vermutlich auf den fernsehbildern zwischen den flugzeugtrümmern sehen würde alles schien unweigerlich dazu bestimmt auf ein unglück hinaus zu laufen aber eben jetzt beim schritt aus dem flugzeug als mein blick vom funkeln des dunkelgrauen bodenbelags in der gangway angezogen wird muss ich unwillkürlich an einen sternenhimmel denken und mit dem ersten tiefen luft holen außerhalb der kabine und den weiteren schritten über den aufglitzernden und mit schleifspuren von trolleys und schuhen übersäten boden fallen fürs erste alle müdigkeit und trübsal von mir ab und es stellen sich mir orte und begebenheiten ein wo ich in den letzten monaten auch solche vermeintlichen sternbilder entdeckt habe sie selbst wie ein großes sternbild im jahreskreis überall auf der welt verstreut einmal die maulwurfhaufen auf einer wiese ein andermal die unterschiedlich großen wassertropfen kugeln in einem spinnennetz da vogelkot tupfen am asphalt unter dem baum wo die krähen übernachten dort blütenblätter auf einer motorhaube mal köpfe der abends im meer schwimmenden einer hier drei dort mal auf die straße gefallene föhrenzapfen im vorüberfahren durch das autofenster entdeckt mal tropfen im staub unter den wäscheleinen oder die lichter in der nacht vom gegenüber ufer und während mir das alles durch den kopf geht registriere ich beiläufig wie ein mädchen auf der anderen seite der glasscheibe an der ich gerade vorbeikomme im wartebereich eines abflug gates ein foto von ihren freundinnen schießt und auch ich werde auf diesem foto im hintergrund zu sehen sein wenn die mädchen gleich anschließend auf den kleinen bildschirm der digitalkamera schauen und als ich meinen blick wieder zum boden senke sind aufs neue die sternbilder da und mir wird klar dass mich der glitzernde bodenbelag auf diesem laufsteg der fluggastbrücke am meisten an den klimaverputz mancher häuser der kleinstadt in der ich geboren wurde erinnert ein verputz der wie man sagt so lange hält wie kein anderer und von dem es einem im sommer beim vorübergehen aus hundert sonnenaugen zu blinzelt und während ich mich mit meinem handgepäck dem rucksack und der kameratasche weiter richtung transferbereich bewege fällt mir ein wie ich vor einem halben jahr zu hause gewesen bin um meine eltern zu besuchen und wie ich mit den beiden im garten in der abendsonne saß und sie die schachtel mit den alten fotos hervorholten und wir diese gemeinsam betrachteten und unterdessen habe ich die übrigen passagiere die vor mir ausgestiegen waren wieder eingeholt und ich muss meinen schritt verlangsamen damit ich mich weder vordränge noch jemandem auf die ferse steige